Lol, man kann bloß 31 Pfeile mitnehmen. Drei Kommis, aber null Zuschauer. Oh, Digga, Blue Pump. Scheiße. Ein Zuschauer, sieben Kommis. Auch ganz toll. Verlasst mal alle bitte den Ach, Digga, du Keck. Ja, Digga, selber Loser, Alter. Du musst eigentlich Online-Schooling machen, also. Also Olli im Chat, nice. Ich spiele jetzt. Nein, nerv nicht. Perfekt, Livestream wieder da. Ah, perfekt. Oh, zwei. Zwei Zuschauer. Ah, perfekt. Sind Kommentare. Oh, zwei. Tobi? Kann es sein, dass du in den Chat reinschreibst? Nein, geh weg, ich spiel mit Maus und Tastatur. Nein! Doch. Nö! Dann prank ich dich jetzt die ganze Zeit. Justin! Mann, lass es! Nein, ich bin. Nein! Justin, lass es! Jetzt sagt Justin, ich bin. Ich zock noch eine Runde, dann darfst du. Vielleicht. Das hört der ganze Stream, oder? Ja, das hört der ganze Stream. Ab auf live. Jo, da ist ein Wolf, Digga. Mann. Mann, Digga, du Drecks. Ach komm, neue Runde, Alter. Tobi schaut noch immer in meinem Live-Chat zu. Er schaut seine Videos. Da ist gar nichts drin. Tobi? Ja? Wollen wir dann noch rausgehen? Tobi? Wie spät ist es denn? 14. Wie lang muss drin bleiben? So, wie lang muss drin bleiben? Ja, das ist scheiße. Da ist Wannabe. Ich hab Wannabe getroffen. Ich hab Wannabe getroffen. Nein, hast du gar nicht. Doch. Nein. Doch. Du hast Brexis getroffen. Das war nicht Brexis. Brexis ist eine Banane. Kleiner Bananenkopf. Lass es halt hier. So fühle ich mich wohl beim Zocken. Kannst du es jetzt bitte so lassen? Lass es.